Das ist Lukas. Lukas ist ein kleiner Eisbär. Er lebt im Norden. Dort gibt es viel Schnee. Es ist kalt. Der Wind weht. Aber Lukas ist glücklich. Jeden Morgen schaut er in den Himmel. Er liebt Sterne. Lukas hat einen Traum. Er möchte einen Stern aus der Nähe sehen. Seine Mama lächelt. Sie sagt, die Sterne sind sehr weit weg. Aber Lukas sagt, vielleicht finde ich einen Stern. Am Abend ist der Himmel dunkel. Viele Sterne leuchten. Lukas sitzt still. Plötzlich, etwas fällt vom Himmel. Es macht Puff. Lukas läuft schnell. Im Schnee liegt etwas. Es ist klein. Es ist rund. Es leuchtet. Oh, ein kleiner Stern. Der Stern öffnet die Augen. Er sagt, Hallo, ich heiße Lumo. Lukas staunt. Du kannst sprechen? Ja, ich habe mein Zuhause verloren. Lukas sagt, keine Angst, ich helfe dir. Die beiden laufen los. Der Schnee ist tief, der Wind ist stark, aber sie gehen weiter. Unterwegs treffen sie einen Fuchs. Der Fuchs heißt Emil. Emil fragt, wohin geht ihr? Lukas antwortet, wir suchen den Himmel. Später sehen sie eine große Eule. Die Eule sitzt auf einem Baum. Sie ist sehr klug. Die Eule sagt, folgt dem hellen Licht. Es zeigt euch den Weg. Vor ihnen ist ein Fluss. Das Eis ist dünn. Lukas denkt nach. Emil findet einen langen Ast. Gemeinsam bauen sie eine kleine Brücke. Sie helfen einander. Niemand ist allein. Lumo lächelt. Er sagt, Freunde sind wie Sterne. Sie machen die Welt heller. Plötzlich erscheint das Nordlicht. Der Himmel wird grün, dann blau, dann lila. Lumo wird immer heller. Er fliegt langsam nach oben. Lumo sagt, Danke, Lukas. Danke, Emil. Ich vergesse euch nie. Dann verschwindet er zwischen den Sternen. Etwas fällt vom Himmel. Ein kleiner Kristall. Er glitzert wunderschön. Lukas hebt ihn auf. Jetzt hat er eine Erinnerung an seinen Freund. Lukas kommt nach Hause. Seine Mama wartet schon. Sie fragt, wie war dein Tag? Lukas lächelt. Es war das größte Abenteuer meines Lebens. Seit diesem Tag schaut Lukas jeden Abend zum Himmel. Manchmal blinkt ein kleiner Stern. Lukas lächelt. Vielleicht ist es Lumo. Vielleicht sagt er, Danke, mein Freund. Ende.